Und in diesem Jahr, wie soll es anders sein, haben wir das Motto Biersommer im Herzen von Berlin. Und ich setze sogar noch einen drauf. Wir haben nämlich heute auch den Internationalen Tag des Bieres. Liebe Bierfreunde aus nah und fern, zum 23. Internationalen Berliner Bierfestival für Sie die Laudatio, die Präsenta Laudatio 2019. Ich erkläre das 23. Internationale Berliner Bierfestival für Eröffnet. Ja! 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 Mal mal was halten.